Okay. Ah, da kommen wir da wieder mit L1. L2. L2. Da nicht Gas geben, hinterher drücken ein bisschen und bei der Kurve unter nicht steuern. Da oben voll Gas geben und dann möglichst. Und jetzt gerade in die andere Richtung voll steuern und Gas geben. Aha. Weil sonst fährst du in die Wand rein. Aber eben steuern immer ein bisschen zu fest in die Kurve rein. Jetzt sieht's gut aus. Yes! Oh! Hohoho! Leck mir am Arsch! Bist du in der Luft? Jetzt bin Du ich bist am gelandet. Fliegen. Das ist Eine hure schön Stunde. da unten. Ziel! Seal. Das ist doch so ein Sänger, oder? So ein Schwarzer. Ein Seal. Ja, genau. Der, der auf der Jagd die Schrotflinte verkehrt gehabt hat. Darum hat er so viel Krater in der Fresse. Ist das ein Aber so wie du- Jagdunfall? Nein. Ja, egal. Nein, ist Jagd. Ah, okay. Ein Jagdunfall. Ähnliche Wunder. Monsieur Checo, Ja? schau mal rauf. Oh. Geil beleuchtet, ja? Ja, sind das Lampen? Ja. Richtig. Ah, ja, Aber so wie schön. du uns kennst, haben wir doch sicher noch einen Schalter platziert. Nein. Aber ich weiss nicht wo in dem grossen Raum. Ja, da muss man noch ein bisschen schauen. Das sieht man ja Auf schon. das Podest da musst du nichts machen, ja. Bist du sicher? Ja, das kannst du einfach so ignorieren. Ich also meistens zufällig immer dort, wo der Schulte steht. Das ist noch ganz verrückt. Drucken. Also, nachher schau Führen führen. schauen. Drucken und Zuerst Grind einziehen. Drücken und rauf schauen. Oh, Oh, Lichter löschen. dunkel. Jetzt führen. Oh! Leck, das sind aber geile Effekte. Wie im 4th of July GTA. Oder so ein Windows 95 Bildschirmschoner. Ah ja, genau. Das grande Finale. Also ist das Ziel vom Ganzen, nicht nur von dem Ding. Licht geht an und. Aha. Tada! Du. Hey! Voll geil. Minecraft to the fullest. Ja, das ist aber geil. Also wir haben, Ah, da siehst du jetzt aussen wir haben dran so eine all die grosse Mechanismen. Survival-Welt gehabt. Genau. Das Weil wir dort so viel spannend. Zeug automatisiert und gemeint haben, haben wir nachher so hure viel Zeug gehabt, die wir dann wollen verbauen. Dann haben wir so einen Gang angefangen zu bauen und das war eigentlich der Anfang gewesen. Ich weiss nicht mehr, wie viele Räume das es waren. Du kannst da mal noch runterkommen. Mit R3 kannst du sinken. Sinken. Ah, sinken. Mein Unten Sinken. kommt weißes Licht raus, nachher schiebt es zuerst rot, dann orange, gelb, grün und so weiter raus. Und das kannst du alles timen, die einzelnen Blöcke. Ja, kannst du so mit Verzögerungseinstellungen dann machen. Immer so zwei Klicks Abstand. Aha. Und zuoberst siehst du den Lichtstrahl, wie er rauskommt. Aha, verrückt. Aber da kannst du irgendwie doch noch recht viel machen in dem PS4-Dings. Ja? Da brauchst du irgendwie nicht einmal ein Feed the Beast. Ja. Für den Anfang nicht, nein. Dort hast du halt mehr noch so Grafikzeug, das du noch kannst mehr rausholen. Da war die grosse Sandarena gewesen. Ein Gebäude weiter. Oder ein paar Gebäude weiter. Aha. Wieso der TNT oben drauf? Hm? Nein, ist schon gut. Ich frage nicht. Ah, das ist der Bienenarsch, Genau. Der ist auch noch recht hoch. Wieso ist das da alles in... Ah ja, das sind da die Skelettgesichter, hä? Ah, das ist ja alles einfach Kulisse, hä? Das sehe ich da dahinter. Das ist in einer friedlichen Welt, gell? Ja, wirklich. Könntest du meinen, sagst du wieder? Mit Schäfli aussen, oder? Da ist das lange Lavateil, hä? Das ist wirklich lang. Mhm. Ja, im Nether ist ja die Distanz achtfach. Also ein Achtel. Wird da verachtfacht. Ja, das ist die Schaltung vom Plattenspieler. Blaue Platte musst du einlegen, nachher geht die Türen auf. Ah ja, genau. Ah, das mit dem... Was ist jetzt da speziell, hast du gesagt? Dass Lava und Wasser kann... Ja, dass kein Stein produziert. Damit es nicht zusammenfließt. Das ist unser Rezept. Aha. Mama mia, es ist ja hure lang. Nur schon zum schnell überfliegen. Heilige Kacke. Du aus friedlich am Ende schon. Unter dem Boden noch müssen durchgehen. Ja, scheinbar. Das ist der Creeper-Arsch. Ah ja, genau. Da irgendwie das Ding so. Der Garten. Dem Knochen. Das Skelett. Mhm. Da ist der Lift. Da ist der Lift. Der Lift? Ah ja, genau. Das sieht geil aus. Was soll das Pipi-Dörfli nebendran? Musst du mal da oben kommen? Das ist so eine Katastrophenschaltung. Das ist halt natürlich generiert worden. Aha. Leck mal am Many Eis. Redstone. Was ist es? Innen dran? Die Schneestege. Die Stege, wo drei Dinger runtergeht. Oder vier. Keine Ahnung. Heilige Kacke. Das sind die verschiedenen Schalter zum Zombies rauslassen und den Villager und Licht anmachen und die Lava zu. Mhm. Da war das mit dem Pfeil gewesen und mit der Eisenbahn. Enderman. Davor ist der Wasserfallsplitter. Da siehst du die Schaltung hinten dran. Mhm. Welches? Was? Das da hinten ist der da? Wasserfallsplitter? Aha. Mhm. Lecker Riesenschaltung. Ja. Hey, nein. Das war der Dark Room gewesen mit diesen Viechern drin. Aha. Ah, da unten die, ja, genau. Die Melodie. Das Bändchen da. Ja, das ist die Musik da. Ja. Mhm. Shit. Ja, sind ja darum nie fertig geworden, weil er immer wieder neue Ideen hatte. Ja, das auch. Aber Scheiße, es war halt schon gewesen am Anfang, als das Ganze gelöscht worden ist. Ja. Also im Endeffekt ist es gescheiter, haben wir es im Kreativ gemacht. Da ist der Ding, der links und rechts schaut und blinzelt. Ah. Und auf der anderen Seite bist du, wo siehst mal die Schaltung mit Sticks essen und Wieso haben die mal so einen geilen Zack gemacht? Was soll der Shit? Mit Gold. Gülden. Ja, du siehst so die Richterschaltung, wo das Ding durchfließt, wo du reinrührst. Dann hat's da so Komparatoren, die das auslesen und sagen, wo es soll hingehen. Ja. Nein. Machst du eigentlich die ganze Steuerung mit dem Zeugs da, mit dem Roten? Nein. Also Lava-Türen. Dann hast du so die lange schwarz-weiß, wo eine Tür nach der anderen aufgeht. Ah ja. Vor einer Sandtür mit ein bisschen Reserve oben. Ja, schon. Ja, der braucht es halt. Ja, und da hat es einen grossen Pfeil, wo wir wieder beim Anfang sind. Also, Jungs. Also ja, wenn wir abgehen, dann Ei. Schönen Tag. Ui.